Hallo nochmal. Also, das ist jetzt ein Text, wo Freya ein bisschen mehr vorkommt als vorhin. Ich bin so frei, ich darf kein Smartphone haben, ohne dass mich jemand blöd anschaut. Ich bin so frei, ich darf in eine Bar gehen und ein Wasser bestellen, ohne dass irgendwer lacht. Ich bin so frei, ich darf anziehen, was ich will, ohne dass mich jemand belästigt. Ich bin so frei, ich darf ungeschminkt außer Haus gehen, ohne dass mich jemand beleidigt. Ich bin so frei, ich darf ein Kopftuch tragen, ohne dass sich jemand aufregt. Ich bin so frei, ich kann Nein sagen und du lässt mich sofort los. Ich bin so frei, ich habe nicht mal die Pflicht zu leben. Ich bin so frei, ich darf alles tun, was ich will, wann ich will und mehr. Ich darf meine Entscheidungen dann auch noch verteidigen und zurückrudern und sagen, na, so habe ich sie nicht gemeint. Ich darf alle Leute gleich behandeln, auch wenn sie es nicht verdient haben. Ich darf erst glücklich sein, wenn alle Leute um mich herum auch zufrieden sind. Also nicht alle Leute. Bei manchen Leuten ist es mir schon wieder egal, ob sie zufrieden sind. Leute, die mich verarscht haben, zum Beispiel Politiker, die so oft gelogen haben, dass man ihnen sowieso nur noch das Schrecklichste an den Hals wünscht, weil sie dauernd Geld klauen, obwohl sie eh viel zu viel verdienen und einfach nicht mehr checken, was richtig und was falsch ist. Solche Leute sind sowieso immer unglücklich, ganz egal, was sie haben. Die brauche ich nicht zum Glücklichsein. Aber sonst habe ich schon lieber, wenn alle anderen um mich herum auch glücklich sind. Schon klar, dass das nicht geht und aus Fehlern lernt man mehr, aber ich bin so frei, ich kann sagen, wie kann ich dich glücklich machen, ohne dass ihr an Sex denkt. Ich bin so frei, ich konnte mir aussuchen, was ich studiere. Ich bin so frei, ich kann wählen, wo ich wohne. Ich bin so frei, ich kann einfach aufhören, in dich verliebt zu sein. Du darfst Scheiße reden. Du sagst, wir haben zu wenig Platz. Du sagst, wenn wir jetzt nicht aufpassen, dann werden wir aussterben. Du sagst, die anderen sind böse. Du weißt nicht, wer die anderen sind, denn du hast noch nie mit jemandem geredet, den du anders nennst. Wir sind so frei, wir kümmern uns um Hunde besser als um Menschen. Wir sind so frei, wir haben ein Haus in der Stadt und eins am Land. Wir sind so frei, wir sagen, wir haben keinen Platz für dich. Ich darf dir zuhören, wenn du Scheiße redest. Wenn du dich wiederholst und immer, immer, immer weiter in Lügen verstrickst und ich genau weiß, dass du mich anlügst. Aber ich weiß auch, du kannst gar nicht anders, du bist halt mal so. Ich darf dir zuhören, wenn du mich beleidigst. Ich darf wütend werden. Und was passiert, wenn ich wütend werde? Ich fange an zu weinen. Ich bin so emotional ausgeglichen und stabil, ich kann dich nicht einmal anschreien, wenn du es verdienst. Du hast mir viele böse Dinge angetan. Ich muss dich schon sehr lieben, wenn ich dich nicht hasse. Ich bin so frei, ich darf dich anzeigen, wenn du mir Unrecht tust. Ich bin so frei, ich darf zurückschlagen, wenn du mich schlägst. Ich bin so frei, ich darf wieder aufstehen, wenn ich am Boden liege. Ich bin so frei. Ich brauch dich nicht. Dankeschön.